Hallo ihr liebe Leute, hier ist der Yankee mit dem neuen Let's Play. Nachdem mir Baldur's Gate 2 Thron des Baal leider einen tierischen Strich durch die Rechnung gemacht habe, mache ich heute mein neues Let's Play, und zwar Let's Play Gothic 1 auf Pelzig. Ja, ich muss aber noch ein paar Worte zu Thron des Baal verlieren. Und zwar, ich habe versucht, das Spiel zu installieren und dann ging's nicht. Da habe ich es deinstalliert, dann ging zwar Thron des Baal, aber meine ganze Save Games sind verloren gegangen. Und es ist dermaßen blöd, finde ich, dass man Add-on weiterspielt, ohne den Charakter, den man vorher mühsam aufgebaut hat. Und ich habe alles probiert, ich habe sämtliche Vorschläge aus sämtlichen Foren probiert. Es hat einfach nichts geholfen. Und ich hätte jetzt ungern 88 Let's Plays geopfert, dafür, dass man dann irgendeinen 0815 Charakter spielen. Von daher, sorry an der Stelle von meiner Seite, aber das konnte ich persönlich einfach nicht vertreten. Und deswegen muss ich das Spiel, beziehungsweise das Projekt Baldur's Gate 2 Thron des Baal vorerst mal auf Eis lege, bis ich dafür eventuell noch irgendwann eine Lösung finde. Bis dorthin habe ich mir aber gedacht, mache ich hier Gothic 1. Dazu sollte ich auch noch verlieren, dass ich das auch erst durch Mods zum Laufen gekriegt habe auf Windows 10. Und es ist wirklich nicht so einfach, das Ganze zum Laufen zu bringen. Und der Fenstermodus zickt noch ein bisschen rum, den muss ich hin und wieder noch verschieben und mache und tue, bis das funktioniert. Und ich hoffe auch jetzt, dass die Videosequenz funktioniert, weil das war jetzt echt auch ein ewig langes Hin- und Hergezottel, bis ich das mal hingekriegt habe. Aber wenn es funktioniert, ist es eins von der genialsten Rollenspiele überhaupt, die ich unbedingt für meinen Kanal haben wollte. Und wir steigen jetzt auch hier direkt mit ein. Aber ja, es tut mir einfach nochmal leid wegen Thron des Baal. Ich versuche es nochmal irgendwie zum Laufen zu bringen. Befürchte aber trotz allem, dass das leider nicht funktionieren wird. Trotz allem vielen lieben Dank an euch alle, dass ihr auch das Projekt mit mir so schön verfolgt habt. Und es tut mir wirklich echt leid, dass das nicht richtig funktionieren konnte. Wie dem auch sei, wir wollen jetzt mit Gothic weitermachen. An der Stelle nicht zu sehr greine, es geht weiter mit dem neuen Projekt und das starten wir jetzt mit dem neuen Spiel. Das Königreich Myrtana, wieder vereint durch die Hand König Robas II. In den langen Jahren seiner Herrschaft war es ihm gelungen, alle Widersacher des Reiches zu bezwingen. Bis auf einen. Der Krieg mit den Orks forderte seinen Tribut. Und die Gefangenen des Reiches sollten ihn bezahlen. Der König brauchte Schwerter für seine Armeen. Und jeder, der sich eines auch noch so geringen Verbrechens schuldig gemacht hatte, wurde zur Arbeit in den Erzminen von Khorinis gezwungen. Um jede Flucht unmöglich zu machen, sandte der König die mächtigsten Magier des Reiches aus, eine magische Barriere, um das gesamte Tal zu errichten. Ich war einer der Magier. Aber etwas störte das zerbrechliche Gefüge der Magie. Wir waren nun selbst Gefangene der Barriere. Mehr als eine Sekunde der Unachtsamkeit brauchten die Gefangenen nicht. Khorinis war nun in den Händen der Gefangenen. Der König hatte keine Wahl. Er musste verhandeln. Er brauchte das Erz. Monat für Monat lieferte der König den Gefangenen alles, was sie verlangten. Monat für Monat brachten sie dafür das Erz an den Rand der Barriere. In all den Jahren wurden viele Versuche unternommen, die magische Barriere zu öffnen, aber keiner hatte Erfolg.
Im Namen König Robas II., Träger des Zepters von Varant, Vereiniger der 4 Reiche am Myrtat... Halt, Gefangener! Ich habe dir ein Angebot zu machen. Dieser Brief muss den Führer der Feuermagier erreichen. Du verschwendest deine Zeit. Deine Belohnung könntest du selbst wählen. Man wird dir alles geben, was du verlangst. Gut, ich werde deinen Brief nehmen. Unter einer Bedingung. Erspart mir den Rest von seinem Gefasel. Du wahr. Schweig! Gut, hinein mit ihm. Willkommen im Lager. Das reicht. Lasst ihn in Ruhe. Macht, dass ihr wegkommt. Steh auf. Ich bin Diego. Ich bin... Mich interessiert nicht, wer du bist. Du bist neu hier. Ich kümmere mich um die Neuen. Lassen wir es vorerst dabei. Wenn du vorhast, länger zu leben, solltest du dich ein bisschen mit mir unterhalten. Ich werde dich allerdings nicht daran hindern, in dein Verderben zu rennen. Also, wie sieht's aus? Ach ja, noch so ein wunderschöner Willkommen hier. Sind wir jetzt wirklich in der Kolonie gelandet? So. Okay. Was muss ich über diesen Ort wissen? Wir nennen es die Kolonie. Ach ja, Du wirst sicher schon gehört haben, dass wir hier Erz für den König fördern. jetzt musste ich gerade Nun, nochmal den Bildschirm zumindest etwas hier vom korrigieren. alten Lager. Es gibt 3 Lager innerhalb der Barriere. Das alte Lager ist das größte von ihnen. Es war auch das erste. Wie komme ich zum alten Lager? Du musst nur dem Weg hier folgen. Es treiben sich jede Menge wilder Bestien zwischen den Lagern herum. Es ist Wahnsinn, ohne Waffe zu gehen. Okay, so, ich habe ja schon mal gesagt, dass der Fenstermodus hier ein bisschen Zickerei auch verursacht. Von daher, ich musste dann jetzt etwas straffer, damit ich auch überhaupt hier die ganze Antworten sehe, die ich hier zur Auswahl habe. Und die Filmsequenz, die hat auch wieder rumgezickt. Ach du liebe Zeit, das war jetzt wieder ein Gemache und ein Geraffel, bis das alles mal beisammen war. Aber jetzt kann ich endlich mal loslecker. So, wo kriege ich dann eine Waffe her, Diego? Wo kriege ich eine Waffe her? Wenn du an der verlassenen Mine vorbeikommst, sieh dich mal ein bisschen um. Du findest bestimmt was Brauchbares. Die Mine ist leicht zu finden. Nur ein paar Meter die Schlucht entlang. Okay, warum hast du mir geholfen? Warum hast du mir geholfen? Weil du Hilfe gebraucht hast. Bullet und seine Jungs hätten dich vielleicht kalt gemacht. Und das konnte ich nicht mit ansehen. Schließlich bin ich den ganzen weiten Weg gekommen, um dir einen Vorschlag zu machen. Einen Vorschlag. Ja. Deine Begegnung mit Bullet und seinen Jungs hat dir hoffentlich gezeigt, dass du Schutz brauchst. Jeder, der hier ankommt, wird vor eine Wahl gestellt. Es gibt 3 Lager in der Kolonie. Und einem davon wirst du dich anschließen müssen. Ich bin hier, um Neuen wie dir klarzumachen, dass sie bei uns im alten Lager am besten aufgehoben sind. Und wo ist der Bullet jetzt, der mich hier verkloppt hat? Wo ist dieser Bullet jetzt? Er und die anderen bringen die Waren aus der Außenwelt ins alte Lager. Dort kannst du ihn finden. Aber wenn du vorhast, dich mit ihm anzulegen, sei vorsichtig. Er ist ein erfahrener Kämpfer. Ja, noch können wir den nicht fertig machen, das stimmt. Ich habe einen Brief für den obersten Feuermagier. So, Ein Magier hat ihn mir gegeben, kurz bevor sie mich reingeworfen haben. du kannst von Glück sagen, dass ich mich bei den Magiern nicht mehr blicken lassen kann. Jeder andere wird dir mit Freude für diesen Brief die Kehle durchschneiden. Die Magier belohnen ihre Boten immer sehr gut. Und die meisten hier haben gar nichts, verstehst du? Wenn ich du wäre, würde ich die Schnauze halten, bis ich einen der Magier treffe. Obwohl das in deiner Lage nicht allzu wahrscheinlich ist. Wieso nicht? Die Magier sind in der Burg im alten Lager. Nur Gomez-Leuten ist es erlaubt, die Burg zu betreten. Und wer ist Gomez? Wer ist Gomez? Gomez ist der oberste Erzbaron, der Boss des alten Lagers, der mächtigste Mann in der Kolonie. Und wie kann ich mich seiner Leute anschließen? Mal angenommen, ich wollte mich seinen Leuten anschließen. Was müsste ich tun? Am Eingang zur Burg findest du einen Mann, der Toros heißt. Sag ihm, Diego schickt dich. Na gut, alle hopp. Ah, danke für die Hilfe. Wir sehen uns im alten Lager. So. Dann wären wir jetzt hier auch erstmal fertig soweit. Und hier haben wir eine Fackel. Geil. So.
Kapitel 1, die Welt der Verurteilten. Das fängt ja schon mal richtig geil an. Moment, ich muss, glaube ich, nochmal hier den Bildschirm kurz verschieben. Uiuiui, sehr erotisch hier. Moment, da haben wir es dann zum Schluss. Schriftrolle, Siegel darf nicht geöffnet werden und Fackel. So, mit dem Ding können wir jetzt durch die Gegend hupsen. Und können dann so lustige Sachen machen wie hier das Zeug anzünden. So, also sie jockelt und zockelt echt noch ein bisschen, bis ich dann so die Einstellungen auch erstmal gefunden habe. Das wird am Anfang noch etwas dauern, gerade weil das auch etwas komplizierter ist als bei Baldur's Gate, beziehungsweise als bei der Super Nintendo Emulator Spiele. Weil der Fenstermodus hier von, oh, ich habe mich der Barriere zu sehr genähert, dann fängt es so lustig an zu bitzeln. Ja, das Problem ist halt, dass ich Gothic 1 nicht wirklich im Fenstermodus spiele lässt. Das heißt, da hat man dann ein kleines Problem. Und ich muss dann den Fenstermodus auch ständig etwas verschieben, weswegen ihr wahrscheinlich auch ein paar schwarze Streifen dann sehen könnt, wenn ich das hier lustig hier und her schiebe. Nichtsdestotrotz lasse ich mal von all den Problemen hier nette Spaß nehmen, weil Gothic 1 ist es definitiv wert. Das ist ein großartiges Spiel und ich spiele es auch heute immer noch echt extrem gern. So, jetzt zünden wir hier mal alle Feuer an mit unserer tolle neue Fackel. Zack. Und die Episode heute versuche ich auch ein bisschen länger zu machen. Gerade weil es auch wirklich ein sehr cooles Spiel ist, mit einem sehr coolen Einstieg. Und obwohl die Welt hier limitiert ist, im Gegensatz zu Gothic 2, die doch schon ziemlich groß ist, deren Welt, also die Welt von Gothic 2 ist erheblich größer. Trotz allem will ich auch hier bei Gothic 1 so ziemlich alles erkunde, was möglich ist. Und es ist immer noch ein zu meiner absolute Lieblings-Fantasy-Rolle-Spieler. Ori, hi. Was machst denn du hier? Was machst du hier? Dafür sorgen, dass keiner an die Austauschstelle rankommt. Vor allem nicht die Halsabschneider aus dem neuen Lager. Du bist der Neue, den sie heute reingeworfen haben, nicht? Sieht so aus. Dann solltest du wissen, dass du dich vor den Typen aus dem neuen Lager in Acht nehmen musst. Ich arbeite fürs alte Lager. Genau wie alle anderen, die du an der Austauschstelle gesehen hast. Du hast schon mit Diego geredet, nehme ich an. Ja, mit Diego habe ich gesprochen. Ja, hab ich. Gut, dann weißt du ja schon Bescheid. Warum soll ich mich vom neuen Lager in Acht nehmen? Warum sollte ich mich vor dem neuen Lager in Acht nehmen? Verglichen mit dem neuen Lager ist das alte Lager ein ruhiger und friedlicher Ort. Das neue Lager bekommt keine Waren aus der Außenwelt. Die meisten Banditen klauen sich zusammen, was sie zum Leben brauchen. Und das alte Lager? Und das alte Lager? Die Erzbarone haben alles unter Kontrolle. Unter ihnen stehen die Gardisten, unter denen wiederum stehen die Schatten. Ganz am Ende kommen die Butler. Butler ist jeder, der hier ankommt. Wenn du was Besseres werden willst, musst du als erstes bei den Schatten aufgenommen werden. So. Ich will aber kein Buddler werden. Als ich ans Ufer gespült wurde, hat mich einer von den Typen geschlagen. Als ich ans Ufer gespült wurde, hat mich einer von den Typen mit einem Schlag ins Gesicht begrüßt. Das machen sie mit jedem Neuen. Sie nennen es die Taufe. Habt ihr im alten Lager noch mehr so nette Leute? Es gibt schon einige Schweine, aber solange du dein Schutzgeld zahlst, kann dir nichts passieren. Sie eine Frau zusammen mit der Ware reingeschickt. Ich habe gesehen, wie sie eine Frau zusammen mit den Waren reingeschickt haben. Ja, die Erzbarone bekommen alles, was sie wollen. Du meinst, der König tauscht Erz gegen Frauen? Sie sind natürlich auch verurteilte Gefangene. Aber wenn Gomez sie nicht angefordert hätte, säßen sie in irgendwelchen Kerkern. Bin mir nicht sicher, was schlimmer ist. Ich suche Waff. Ich suche eine Waffe. Bei der verlassenen Mine weiter hinten im Canyon müsstest du alte Waffen finden. Aber mach bloß nicht den Fehler und zieh mit einer rostigen Spitzhacke in den Krieg. Die Dinger sind schwer und langsam. Ein ungeübter Kämpfer sollte sie nur im Notfall benutzen. Okay, dankeschön, Ori. Sieh zu, dass du heil zum alten Lager kommst. Da ist noch ein normaler Gardist. Was ist mit dir los? Wie steht's? Alter, was eine Visage. Gut. Weit und breit keiner von den Banditen aus dem neuen Lager zu sehen. Ja, Typen vom neuen Lager können wir hier nicht besonders leiden. Nee, aber ich finde auch die Grafik schon so großartig. Ach ja, diese Anfang 2000er Grafik. Fleischschwanze, episches Battle.
Wanzenfleisch, geil. So, da haben wir noch hier mal unser Fackel. Da liegen noch ein paar alte Waldbeere rum. Hier sind noch 2 Skelette. Ganz freundlich, das waren bestimmt hier die Typen vom neuen Lager. Komm her, du. Komm, dich mache ich fertig. Yeah. So, das war unser epischer Kampf gegen die Fleischwanzen, um an ihr köstliches Fleischdraht zu kommen. Ein Erzbrocken haben wir auch noch gefunden. Was dort draußen so hoch begehrt ist, dieses Erz für den König und sein Krieg gegen die Orks, ist hier das Zahlungsmittel. Wo man draußen einfach mit normaler Münze bezahlt, bezahlt man hier mit Erzbrocken. Und hier haben wir 2 Bier. 11 Münzen, die sich wie ein Mühlrad drehen, hier vor lauter Gut. Pfeile, 4 Stück, Fackel und einen Dietrich. Sehr schön. Das finde ich schon mal gar nicht mal so schlecht an. Mit dem Bierler im Gepäck ist doch die Welt sowieso viel besser zu ertragen. Es sei denn, das ist so Charlie Pissplörrer. Naja, so what. Spitzhacke, wir haben ja gerade eben noch gesagt kriegt, mach bloß nicht den Fehler mit seiner schartige, ranzige Spitzhacke in den Krieg zu ziehen. Aber derzeit haben wir halt nichts Besseres. Von daher, für den Notfall muss es irgendwie ausreichen. Dann gucken wir mal, was wir eventuell noch kriegen. Und was die Lager angeht. Ja, ich bin immer noch unschlüssig, ob ich mich im alte oder im neue Lager anschließen soll. Ich würde sagen, das entscheidet ihr. Für mich steht schon mal vollkommen außer Frage, dass ich mich im Sumpflager anschließe. Alle von euch, die das Spiel kennen, gebt mir doch bitte Bescheid, was ihr gern hättet, welchem Lager ich mich anschließen soll und ob ich doch eher auf Kampf oder auf Magie skillen soll. Weil wenn ich Magie skillen soll, werde ich auf jeden Fall ins alte Lager gehen, damit ich durch Feuermagier, später Wassermagier und zum Schluss Dämonenbeschwörer werde. Wenn ihr sagt, ich soll eher kämpferisch skillen, nein! Was machst denn du für ein Schampel? Nein! Doppel-Nein! Ja, wenn ihr sagt, ich soll eher kämpferisch skillen, würde ich sogar tatsächlich eher zum neue Lager tendieren. Aber ganz wie ihr wollt, ich mache das hier noch eure Wünsche und Vorstellungen. Gebt mir doch einfach Bescheid, ob ich mich im Bonze-Lager, im alte Lager anschließen soll oder ob ich mich doch eher der Ganover und Banditer vom alte Lager, vom neue Lager natürlich anschließen soll. So, was haben wir dann hier Schönes? Komm mal her. Da kommt schon einer gewichtelt, ein junger Molerat. Ein Nacktmull. Also auf Deutsch heißen die Tiere zumindest Nacktmull. Ich bin das erste Mal tatsächlich auch durch Gothic mit den Tieren in Kontakt geraten, weil ich mit Molerat, mit Maulwurfsratte, konnte ich nichts anfangen, bis ich dann mal rausgefunden habe, rohes Fleischhänse, jeweils ein Schenkel. Njam, njam. Ja, damit habe ich ursprünglich nichts anfangen können, bis mir dann mal jemand gesagt hat, dass das Nacktmull sei sollen. Finde ich aber interessant, dass die in der deutschen Übersetzung dann nach wie vor die Tiere Molerat genannt haben und nicht Nacktmull. Einen Trank haben wir hier noch, Knüppel und Waldbeeren. Holen wir uns mal den Knüppel an. Wo ist er dann? Da ist er, Knüppel. Die Hacke macht 7 Schaden, benötigt aber Stärke 5. Der Knüppel macht nur 5 Schaden, ist aber dafür eine einhändige Waffe und wesentlich besser zur Handhabe. Deswegen nehme ich auch, wenn sie ein bisschen weniger Schaden macht. Ups, mache ich doch mal hier den Knüppel. So. Das Kampfsystem muss ich mich auch erst mal richtig reinfuchsen, merke ich. So, junger Scavenger, der hat auch noch ein bisschen Fleisch für uns parat. Und da hinten gackert er nochmal rum. Scavenger sind eher sowas wie große Laufvögel, würde ich jetzt mal so sagen. So, wenn die MR spähen, dann lassen die sich auch 3-mal Reize insgesamt. Und komm her, du. Hässlicher Laufvogel. 4-mal sogar. Und dann greifen sie erst an die Biester. Das sind natürlich auf Stufe 1 äußerst epische Kämpfer. So. Und da haben wir jetzt sogar einen relativ harten Gegner für unser Level, muss ich sagen. Und zwar gackert da over ein Goblin rum. Hey du, hässlicher Wicht. Komm her, du. Oh. Den können wir tatsächlich nur mit Crits was haben. Oh, oh, oh. Oh, oh, das hätte ich mal lieber speichern sollen. Deswegen gehe ich jetzt gerade mal zurück.
bis der von mir ablässt. Steckt das Ding wieder ein. So, jetzt schnaubt er wieder rum. Aber Gewitter erleiht. Ja, der ist ganz schön hartnäckig hier, der Kerl. Ich sollte noch mal ein bisschen was essen. Moment, woher machst du dann? Da ist die Nahrung, genau. Jetzt sehe ich mal nochmal Waldbeere rein. Und ich sollte an der Stelle echt nochmal speichern. Machen wir Yankee 1. Ne, nicht Yanked, sondern, ja doch, war das? Ja, war das EI. Okay, Yankee 1. Und dann probieren wir das jetzt nochmal, aber mit der etwas stärkeren Waffe, auch wenn die durchaus etwas klobiger ist. Probieren wir es einfach mal mit der Spitzhacker. Aber ich glaube, da komme ich wirklich noch mit Krits dran, den kleinen Goblin. Ah ja, das macht tatsächlich ein bisschen schade. Das wird auf jeden Fall ein ziemlich epischer Kampf. Also wir sehen schon, hier gibt es definitiv Gegner in der Kolonie, die sind schon etwas stärker. Zumal diese Goblins eine Art von Taktik haben, indem sie wie ein Mensch dann später auch, wie ihr sehen werden, im Kreis umrennen und dann zuschlagen, wenn sie ihr Chance sehen. Ja, und dann war's das, wenn die einmal zuschlagen und treffen. Heidewitzka. Ja, ich vergesse es als... Was das dann teilweise wirklich schon für harte Kämpfer am Anfang sind, die man sich hier bewusst auch wählen kann. Komm her, du Knottelmeister. Bitte triff mich mit einem tödlichen Knüppel. Ich meine, das ist ja auch so ultra epische magische Waffe hier, der Holzknüppel, den der Goblin hat. Wir probieren ihn die ganze Zeit so zu erwischen. Mit der alte Spitzhacke aus der verlassenen Mine. Er darf mich halt nicht wirklich erwischen. Puh, das war's. Okay, dann wähle ich wieder meinen Knüppel. Und petz mir jetzt erstmal ein bisschen was zur Schmauserei. So gut, die Waldbeere. Und den hier kann ich mal noch neizischer. Und den Knüppel nehmen wir auch noch mit. Hat der Goblin selber nix? Nee, der hat nix, sonst könnte man auswählen. Aber die 60 Erfahrungspunkte waren es mir dann doch schon wert. Gewitter erleiht. Ich muss mal ganz kurz nochmal hier den Bildschirm zurechtziehe. So. Okay, da macht es auch so lustige Bewegungen hier, wenn ich das mache. Mann, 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 Mann. Ja, der Fenstermodus, das ist noch etwas, was man definitiv noch patchen könnte hier bei Gothic. Ich habe hier auch schon die extra Fan-Community-Patches von World of Gothic hier mir runtergeladen speziell. Muss ich übrigens auch mal lobend erwähnen, das Ganze. Also generell, World of Gothic ist definitiv die Seite für die Gothic-Spieler. Oh oh, ich glaube, hier habe ich komplette falsche Weg genommen. Das machen wir lieber nicht, so ein Quatsch. Ja, von da bin ich ursprünglich gekommen. Dann machen wir das so. Ich müsste, glaube ich, auch noch bei der Einstellungen nochmal kurz bei der Steuerung beim Spiel die Maus nochmal mit einbinden. Ich weiß aber nicht mehr, wie genau das war, dass ich die Maus hier richtig verwenden kann. So muss ich hier. Aber, huch, du gleite ich sogar wieder hoch vor lauter Gut. Na dann, oh, leck mich doch. Ja, es ist als noch etwas schwierig, sich an die alte Steuerung zu gewöhnen. Muss ich echt gestehen. Und, das wird jetzt wieder lustige wird, sich an die ganze Steuerung hier wieder zu gewöhnen. Gerade auch, weil man Gegenstände nicht einfach mit Mausklick aufnimmt. Dafür muss man die STRG-Taste und noch vorne drücken. Und zum Springen Alt und noch vorne drücken. Rostiges Schwert. Ein Erzbrocken. Was haben wir denn jetzt hier? Rostiges Schwert. 10, ja geil. Benötigt noch Stärke 5. Das ist bisher das Stärkste, was wir so haben. Komm mal her, du. Wutzevieh. Und auch beim Kampf muss man STRG noch vorne oder noch links und rechts, um solche Schwinger zu machen. Puh. Also wie ihr seht, es ist schon etwas umständlich. Die Fackel kann ich auch nur mit STRG und noch vorne wieder aufnehmen. Und nach Gegenstände aus dem Menü wähle ich sie aus, indem ich STRG noch vorne Pfeiltaste noch overdrück. Also es ist doch alles etwas umständlicher. Reisschnaps, geil.
ja, nichtsdestotrotz finde ich auch einfach die Story von Gothic unglaublich gut. Und es macht tierisch Spaß, jetzt auch noch all deine Jahre, wo ich das schon nie mehr gespielt habe, hier wieder die Welt der Gefangenen zu betreten und in Khorinis hier wieder unterwegs zu sein. In der Mine von Khorinis, muss man dazu sagen. Es ist nur das Minetal. Und Khorinis generell kann man dann eigentlich im zweiten Teil hier auch wieder betreten. Da kann man natürlich über die alte Stelle, wo ich hergekommen bin, der alte Ausgabeplatz, kann man selbstverständlich auch gehen. Oder halt hier, wo ich jetzt gerade gelaufen bin. Die Maus ist nichts anderes hier, als ein bisschen die Perspektive zu verändern. Ansonsten, ja. Ist schon alles etwas komplizierter hier von der Steuerung. Trotz allem, ich mag das Spiel unglaublich gern. Und es hat auch zu Recht eine riesige Fangemeinde, muss man dazu sagen. Sonst gäbe es ja auch nicht, Entschuldigung, gäbe es ja auch nicht diese alte Schwert, haben wir auch noch. Diese World of Gothic Community, die noch immer stark aktiv ist, um den Spieler das hier noch zu ermöglichen. Ja, Schaden, 12 macht das sogar. Und da baumelt noch ein Skelett. Das hält aber ordentlich was aus. Also da muss man sagen, da hätten sie irgendeiner besonders gut willkommen geheißen hier, wenn sie aufgehängt hätten. Ein junger Scavenger. Nimm das. Zack. Und joink. Wieder rohes Fleisch für mich. Dann haben wir hier noch Knüppel und Pfeiler. Einen Bogen haben wir allerdings noch nicht. Und auf Bogen skill ich eigentlich auch unglaublich ungern. Weswegen ich mich eigentlich eher so in den Nahkampf begeben werde. Moment, wo war dann nochmal die Fähigkeitenliste, die man so hat? War das N? Nee. N war nur die Missionen, die man machen kann. S war das, genau. Gilde habe ich noch keine. Da muss ich mich dann im Lager erst anschließen. Dann haben wir hier noch Waffentalente. Einhänder, Zweihänder, Bogen und Armbrust sind alle ungeübt und auf 0% für Crit-Chance. Meine Attribute, Stärke, Geschick, Mana und Lebensenergie ist noch ziemlich gering. Sprich Stärke und Geschick bei 10, absolutes Minimum. Dann haben wir noch Diebestalente, die wir auch noch verbessern könnten. Schlösser öffnen, Taschendiebstahl, Magie haben wir auch noch nicht gelernt und Schutzgegenstände haben wir auch noch nicht. Ach ja, herrlich. Absolut herrlich. Ich genieße es jetzt gerade einfach wieder, das alte Spiel hier zu zocken. Ich habe das früher, als es rauskam, Ruf und runter gespielt. Na, komm her, du. Oh, hör auf, nur mir zu picken. Dämlicher Scavenger. So. Ach ja, nee, wie gesagt, früher Ruf und runter gespielt hier das Spiel. Na, nimmst du mal auf, was da noch echt? Na, also, was hat du noch hot? Vor lauter Rumgestotter. Ja, geil ist auch, wie einfach das Schwert und Neve ohne irgendeinen Waffehalter oder ohne wirklich am Gürtel zu hängen, da Neve an seiner Hüfte rumschwebt. Ach ja, herrlich, herrlich, herrlich. Ups, ich bin es immer noch so gewohnt bei alten Spielen, dass man mit Leertaste springt, dass ich das schon gar nicht mehr gewohnt bin. So, also sich an die Steuerung zu gewöhnen, wird definitiv auch nochmal so ein wunderschöner Aspekt von dem Spiel sein. Da haben wir noch eine Seraphis und ein Orkblatt. Waldbeeren stellt 10 wieder her, rohes Fleisch 8, Seraphis 14, ein Orkblatt stellt 14 Lebensenergie wieder her, aber dieses Seraphis petzt man jetzt erstmal wieder rein, damit wir einigermaßen auf dem Dampfer wieder sind. Und so sieht's aus, als wäre hier ein Wall errichtet worden, und ich kann euch jetzt schon sagen, das ist das alte Lager. Also so viel kann ich zumindest schon mal verraten. Das ist ja nicht allzu weit entfernt. Wäre ja auch blöd, wenn das alte Lager total weit von dieser Austauschstelle entfernt wäre, wo die Ware ausgetauscht werden mit der Außenwelt. Huch, da sind schon ein paar Hansel. Das sieht nicht so gut aus. Da sollte man vielleicht nochmal speichern. Und ich würde sogar sagen, dass ich an der Stelle hier auch meinen sicheren Cut mache. An der Stelle ein bisschen weiter noch hin, dass die mich hier gleich sehen. Und wir sehen uns dann morgen wieder zu Let's Play Gothic 1 auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen dann. Euer Yankee.